Sieht so aus, als würde Mr. West seine Worte in Zukunft etwas weiser wählen. Nachdem er beim Bonnaroo Music and Arts Festival auf der Bühne ausgebuht wurde. Es fing mit einem schlechten Start an, denn er kam 20 Minuten zu spät. Dann traf ihn der Zorn der Fans, als er vor der Menge herumprahlte, was für ein toller Kerl er ist. Er behauptete, der größte Rockstar auf dem Planeten zu sein. Aber damit nicht genug. Der kontroverse Star soll sich dann mit Größen der Menschheit wie Shakespeare verglichen haben. Und über die Presse hergezogen sein. Den Fans schien Kanyes egoistischer Höhenflug nicht gefallen zu haben, denn angeblich fingen sie an zu singen F*** Kanye und schmierten Anti-Kanye-Parolen an Wände. Der Star beendete seine Rede mit den Worten: Was ihr jetzt seht, ist nur der Anfang. Vielleicht sollte es hiernach das Ende sein, Kanye.